Praxis Dr. Christina Wölfel für Kieferorthopädie. Im Herzen von Regensburg befindet sich die Praxis für Ihr glückliches Lächeln. Wir, die Praxis Dr. Christina Wölfel für Kieferorthopädie, kümmern uns um eine profunde Diagnose und sorgen für eine moderne Therapie. Erhalten Sie Ihren erholsamen, gesunden Schlaf zurück durch das Beheben von Schnarchen, ein unterschätztes Gesundheitsrisiko. Außerdem behandeln wir Kiefergelenksprobleme, die durch Zähneknirschen entstehen. Bei uns sorgen ästhetische sowie funktionsbedingte Korrekturen für Ihr zufriedenes Lächeln.